Die Olympischen Spiele gelten als das wichtigste Sportereignis der Welt. Alle vier Jahre messen sich tausende Sportler in verschiedenen Sportarten um die begehrte Goldmedaille. Wie waren die Olympischen Spiele der Antike? Die ersten Olympischen Spiele gehen auf 776 v. Chr. zurück. Sie waren fast zwölf Jahrhunderte lang im ländlichen Heiligtum von Olympia in Griechenland abgehalten. Die Spiele waren auch ein religiöses Fest zu Ehren von Zeus, dem König der griechischen Götter, der auf dem Olymp lebte. Am dritten Tag der Olympischen Spiele wurden zu Ehren von Zeus 100 Ochsen getötet. Einige Historiker glauben jedoch, dass die Olympischen Spiele Beerdigungsspiele zu Ehren verstorbener Krieger waren. Die Olympischen Spiele waren das größte von vier panhellenischen Sportfesten. Alle vier Jahre kamen rund 50.000 Menschen aus ganz Griechenland als Teilnehmer oder Zuschauer. Alle griechischen Männer konnten teilnehmen. Frauen waren jedoch nicht zugelassen. Verheiratete Frauen durften nicht als Zuschauer teilnehmen. Bei den ersten zwölf Olympischen Spielen gab es nur ein Sportereignis. Das Stadion. Ein Lauf über 200 Meter. Später kamen weitere Veranstaltungen hinzu. Wie Springen, Ringen, Scheiben und Speerwerfen, Pferderennen und Pankration, die Ringen und Boxen kombinierten. Die Athleten traten nackt gegeneinander an, um ihre körperliche Stärke zu zeigen. Die Teilnehmer haben hart für die Spiele trainiert und waren unter sehr strengen Regeln. Wenn ein Athlet gegen eine Regel verstieß, wurde er öffentlich ausgepeitscht. Und was war der Preis? Die Athleten traten gegeneinander an, um ihrem Stadtstaat Ruhm zu bringen. Aber sie wurden mit einem Kranz belohnt, der aus den Blättern der heiligen Ölbäume von Olympia gemacht wurde. Die antiken Olympischen Spiele verloren an Bedeutung, als die Römer die Macht in Griechenland erlangten. Schließlich wurden die Spiele 393 n. Chr. eingestellt. Diese alten Spiele inspirierten die modernen Olympischen Spiele, die uns die Möglichkeit geben, die Einheit der Menschen durch den Sport zu feiern. Köt Köt